2022 wurde die Übersetzung ins brasilianische Portugiesisch des Buchs Goethes Reise nach Brasilien, Gedankenreise eines Genies, herausgebracht. Der Autor des Werkes ist Jules Schneider und für die Übersetzung wurde Daniel Martineschen verantwortlich. Unter zahlreichen Briefen, Gedichten, Reiseberichten, Karten und Beschreibungen und Zeichnungen von Pflanzen befinden sich im Buch 2 Abbildungen von 2 indigenen Kindern mit schwarzen Haaren, brauner Haut, kräftigem Körperbau. Der Bildtext lautet: Yuri Miranha, Bilder aus Reise in Brasilien, gemacht und beschrieben von Johann Baptist von Spix und Karl Friedrich Philipp von Matheus. Karten Tomo 1, München 1823. Wer sind denn diese Kinder? Ich heiße Mariana Amorim und ich spreche aus Florianópolis, Südbrasilien, wo ich meine Ausbildung als DAF-Lehrerin an der Bundesuniversität von Santa Catarina absolviere. In der vorliegenden Folge geht es nicht um Goethe oder Naturwissenschaftler. Es handelt sich um einen Roman, den ich euch empfehlen möchte, und einen Versuch, die Geschichte aus einer dekolonialen Perspektive zu betrachten. Dieselbe Abbildungen von Yuri und Miranha hat Michelini Werunski in einer Ausstellung gesehen, die sie 2017 in São Paulo besucht hat. Michelini ist eine brasilianische Schriftstellerin und Geschichteforscherin, die fassungslos war, als sie die beiden gemalten Kinder im Museum betrachtete. Die 2 indigenen Kinder wurden im Jahr 1820 aus dem Amazonasgebiet, ihrer Heimat, nach Deutschland von den Naturforschern Spix und Matheus gebracht. Yuri und Miranha sind nicht ihre Vor- oder Nachnamen, sondern die Namen der indigenen Völker, aus denen sie stammten. Die beiden wurden öffentlich zur Schau gestellt und sind schon bald in München verstorben. Michelini wusste natürlich, und ich auch, dass unsere Pflanzen, Tiere und Mineralien im 19. Jahrhundert nach Europa gebracht worden waren. Aber mit dem Gedanken, dass auch einheimischen Kinder entführt worden wären, konnte sie nicht umgehen. Aus diesem Grund hat Michelini den Roman O Som do Rugido da Onça, in einer freien Übersetzung ins Deutsche Das Geräusch des Brüllens des Jaguars, geschrieben. Sie hat beschlossen, diesen Figuren, die ihrer Heimat, ihren Familien und Stämmen entrissen wurden, eine Stimme zu geben. Dafür hat die Autorin eine lange historische und ethnografische Forschung gemacht. Die Geschichte wird in der 3. Person erzählt, aber aus verschiedenen Perspektiven. Von den indigenen Kindern, vor allem dem Miranha-Mädchen, das im Buch Inye heißt, vom Jaguar, vom Fluss, von Spix und Matheus, von der Frau, die sich über die Bilder im Museum empört wurde. Der Leser und die Leserin werden auch eingeladen, seine Perspektive auf die eurozentrische Geschichte zu ändern und sich für Minderheiten zu sensibilisieren und ihre Geschichte zu bewundern. In Zeiten von politischer und Klimakrise dient der Roman als Widerstand und Hoffnung auf bessere Zeiten, in denen alle Wissen und alle Leben dekolonisiert werden. Der Roman O Som do Rugido da Onça, Das Geräusch des Brüllens des Jaguars, von Michelini Werunski, wurde 2021 vom Verlag Companhia das Letras veröffentlicht. Im November 2022 wurde der Roman mit dem wichtigsten brasilianischen Literaturpreis ausgezeichnet, dem Jabuti-Preis. Und weshalb sollen Übersetzungen bald veröffentlicht werden? Die in diesem Audiobeitrag verwendeten Musik- und Soundeffekte wurden aus öffentlichen Plattformen heruntergeladen, nämlich Freesound und die Audiomediathek im YouTube-Studio. Vielen Dank und auf Wiederhören!